Musik Während vormittags noch vereinzelt die Sonne bei Temperaturen um 15 Grad durch die Wolkendecke schaut, verdichtet sich die Bewölkung im Laufe des Tages und es kann einige leichte Regenschauer geben. Die Tageshöchstwerte liegen am Donnerstag bei 18 Grad. Auch am Abend und in der Nacht halten sich dichte Wolkendecken am Himmel und die Tiefstwerte liegen bei 14 Grad. Der Freitag wird insgesamt ungemütlicher und es regnet den ganzen Tag über. Die Tageshöchsttemperaturen liegen bei 17 Grad. Zum Start ins Wochenende bleibt es bewölkt mit einzelnen Auflockerungen und mit Temperaturen um die 19 Grad ist es noch angenehm warm. Der Sonntag macht seinen Namen keine Ehre, denn eine dicke Wolkendecke beherrscht den Himmel und gegen Abend kann es Niederschlag geben. Die Tageshöchstwerte liegen ähnlich wie am Samstag bei 18 Grad. Musik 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 Musik